Die Goldammer ist langschwänzig und wirkt dadurch etwas größer als ein Sperling. Charakteristisch ist das Männchen im Prachtkleid mit einem leuchtend gelben Kopf und einem rostroten Brustband. Im Schlichtkleid und vor allem auch Weibchen sind wesentlich schwieriger anzusprechen. Weibchen können die gelben Gefiederanteile fast zur Gänze fehlen. Meist sind jedoch auch bei Weibchen an Kopf, Kehle und Bauchunterseite zumindest geringe Gelbanteile zu finden. In manchen Kleidern besteht also eine Verwechslungsgefahr zu anderen Arten, etwa zu Zaunammer oder zu Ortolan. Daher ist wichtig zu wissen, dass die Goldammer immer und in allen Kleidern einen typisch rotbraunen, ungestrichelten Bürzel aufweist. Bei der Zaunammer ist dieser zum Beispiel olivgrau, beim Ortolan erdbraun. Ganz bekannt ist die Stimme der Goldammer. Sie wird meistens als eine Art Eselsbrücke mit Wie habe ich dich lieb umschrieben. Dieser Gesang wird von den Goldammermännchen im Frühjahr in der heimischen Kulturlandschaft verbreitet vorgetragen. Die Goldammer ist in den Niederungen und Hügelländern Österreichs weit verbreitet. In den Alpen ist sie stellenweise bis in die hochmontanen Gebiete verbreitet, aber nur ganz lokal, zum Beispiel in Osttirol, werden auch subalpine Lagen erreicht. Aus Vorarlberg wurde bekannt, dass sich die obere Verbreitungsgrenze in den letzten 25 Jahren um 300 Meter nach oben verschoben hat. Ob dies auch für andere Teile Österreichs gilt, ist unbekannt. Wir gehen heute von einem Bestand von 200.000 bis 300.000 Brutpaaren in Österreich aus. Abschließend sei erwähnt, dass der typische Gesang der Goldammer sehr stark variiert werden kann. Einerseits gibt es verschiedene Dialekte, andererseits gibt es auch individuelle Unterschiede. Manche Männchen lassen beispielsweise den Schlussteil der Strophe weg, und dann können sie mit Zaunammern verwechselt werden.